Ich sollte euch ja unbedingt von dem Besuch der Katzenpsychologin erzählen und das mache ich jetzt auf jeden Fall. Also erstmal war sie sehr, sehr lange bei uns, hat sich die Katzen genau angeschaut und auch nach deren Charakter gefragt. Und am Ende hat sie mir dann halt einige Tipps gegeben, was ich machen kann, damit die Situation besser wird, weil für die, die es nicht wissen, Simba und Hugo verstehen sich bei mir gar nicht. Simba mobbt den Hugo nämlich richtig und starrt ihn an. Hugo hat dann Angst, rennt dann weg, also es ist echt nicht so schön. Und hier seht ihr auch schon, was für Tipps ich gerade anwende. Und zwar klickere ich jetzt mit Simba und Hugo erstmal einzeln. Und das mache ich jetzt auch am Tag mehrmals und irgendwann werde ich das mit beiden zusammen machen. Die beiden sich einfach mehr aneinander gewöhnen. Und was wirklich auch noch ein guter Tipp ist, wenn dieses Starren beginnt, muss man versuchen, die Katze abzulenken, spielerisch oder durch irgendwas anderes. Und wenn ihr das geschafft habt, dann klickert ihr einmal und gebt ihm ein Leckerli, damit er dieses Ablenken und Nicht-Starren als was Gutes verbindet.